Nun schlafen auch die Wälder weit der winzig gleißen Baum. Er spricht von Liebe, Glück und Leid, von Tat und fernem Traum. Ein erster Stern ist aufgewacht, enthüllt durchsbreit sein Licht. Das dunkle Land gehört der Nacht, die alle hast zerbricht. So schließt sich still der große Kreis, der Tag und Nacht und Wind. Die Nacht erinnert uns ganz leis an das, was in uns klingt. Der Morgen gibt die Träume nicht, er öffnet groß sein Tor. Und Wind wird seinem Himmel nicht den neuen Tag hervor.